Meine Finger gehen zum Faschingsball. Bunte Masken sieht man überall. Der Daumen geht als dicker Hase. Er hüpft und tippt dir auf die Nase. Der Zeigefinger geht als Elefant. Laut trötet er durchs ganze Land. Der Mittelfinger hat gut lachen. Als Clown kann er lustige Sachen machen. Der Ringfinger geht als Schlossgespenst. Er fragt sich, ob du ihn erkennst. Der Kleinste aber, der geht als Schmetterling. Und alle flüstern. Was für ein buntes Ding.